Herzlich Willkommen zu Bibeltexten und Gedichten zur Passionszeit, die wir in St. John's, German, Springvale und hier in der Stadt für Sie einlesen. Christine Lavand In uns allen hat er vielleicht noch nichts, worauf er auch nur eine einzige Nacht das Haupt seiner Leiden einschläfern könnte und das brennende Herz sich bewahren. In uns allen leidet das eigene Haupt, in uns allen lauert das eigene Herz und wir schläfern diebisch mit seinem Namen in bitteren Nächten uns ein. Wir schleifen ihn mit bis zum Höllenrand, wir geben ihn auf im Vorhof der Liebe und später, zu spät, mit versteintem Herzen, bieten wir ihm uns als Obdach an.